Diktate aus dem deutschen Schrifttum. James M. Downey, Womba, der Wildhund. Womba, der Wildhund, war jetzt ein prachtvolles Tier seiner Art. Obwohl erst 7 Monate alt, war er schon fast so groß wie sein Vater. Im Gegensatz zu diesem, dessen narbige, hagere Flanken und glanzloses Fell von den langen, mageren Zeiten zeugten, war er in bester Verfassung. Sein Fell war tief schokoladenbraun und hatte weiße Tupfen an Hals, Brust und Bauch. Er hatte nicht eine Unze Fleisch zu viel, sah aber nicht mager und verhungert aus. Unter Wombas weichem, glänzendem Fell sah man bei jeder Bewegung die Muskeln von Bein, Nacken und Schulter spielen. Seine hellen Augen funkelten in jugendlichem Feuer, und sein federnder Schritt verriet viel überschüssige Kraft.